Moin! Ja, ich wollte nur mal wieder Bescheid sagen, dass ich wieder als Berglandradler wieder voll unterwegs bin oder gewesen bin. Ja, echt krass, was ich hier wieder abgeradelt habe in meinem Urlaub. 14 Tage in der Schweiz natürlich. Ein wunderschöner Ort hier. Ich habe so viel gefahren, aber es ist auch, hat nicht alles geklappt. Ja, es sollte nicht alles immer sein. Aber ich habe viel gesehen, trotzdem, es wird viele schöne Videos geben, wer sich das angucken möchte. Es ist keine Radreise, ich habe hier eine feste Station, eine Ferienwohnung, von der ich immer ausgestartet bin, auf richtig krasse, unheimlich schöne Touren. Unglaublich, ja, die Schweiz, die legt immer noch eine Schippe drauf. Das Wetter war fast immer gut, bis auf 4 Tage. Da hat es mächtig geregnet, aber nicht so viel wie in NRW und Rheinland-Pfalz, ja, das war zu dieser Zeit, als die Katastrophe da hereingebrochen ist. Und deswegen habe ich mich hier dann dazu entschlossen, meine Höhenmeter, die ich nach oben gefahren bin, die ich hier erreicht habe, alle zusammenzuzählen. Ja, und denn pro Höhenmeter 1 Cent zu spenden. Wie viel zusammengekommen sind, das wissen wahrscheinlich die auf Instagram schon. Ja, ich habe die Höhenmeter genommen, die mein Garmin anzeigt. Da sind alle Nebenstrecken und so mit bei. Nicht was auf Komoot, das ist immer alles ein bisschen gekürzt. Deswegen sind da richtig viele Tausende von Höhenmetern zusammengekommen. Auf einer richtig schönen, auf richtig schönen Strecken. Unglaublich, was ich wieder leisten konnte als Flachlandradler hier in den Bergen in der Schweiz. Ja, ich hoffe, ihr schaltet ein. Es wird richtig toll werden, das kann ich nur. Wer es mag, kann sich das gerne anschauen. Es werden etliche Videos sein. Ja, also dann wünsche ich viel Spaß bei der kommenden Videoreihe meines Schweizurlaubes. Hier im westlichen Berner Oberland. Und zwar da unten habe ich meine Station in 2 Sinn. Und wie ihr seht, es konnte ja nur schön werden. Bis zum nächsten Mal. Ich habe hier auch noch mehr vor. Also, denn bis dann. Tschüss.